Es ist früher Winter geworden und alle Tiere haben schrecklich Hunger gehabt. Es war grosse Not im Wald. Was ist auch mit dem Gobo? Zittert er immer so? Hat Bambi seine Mutter Tante Nena gefragt. Ja eben, schon seit ein paar Tagen. Er ist halt einfach schwächer als der Bambi und Faline. Und er kann die verfaulten Gräslinge vertragen. Er hat immer Bauchweh. Es macht mir wirklich Sorgen. Ein älterer Rehbock, der Rono, der abseits unter einem Tännchen gesessen ist, springt auf einmal auf. Was ist das? Es ist doch etwas los. Gehören da. Kreien. Sie rufen das aufgeregt. Schauen. Dort fliegen sie. Haben sie Scharen. Es geht etwas los. Dann haben wir seine Mutter gefragt. Was müssen wir machen? Antonina ist auch ganz aufgeregt. Sofort weg. Der Gobo kann ja nicht recht laufen. Komm, Gobo, fall rein. Komm, aber Lieslig, immer hinter mir. Frau Nedla fängt an zu schimpfen. Das hätte jetzt gerade noch gefällt, mit allem, was wir sonst mit den Toren machen. Jetzt hat man die Elster gehört warnen. Die Eichelherr haben gekreischt. Alle Rehe sind zusammengefahren. Es ist wie ein Schlag durchs Tor gegangen. Sie stehen still und suchen die Luft. Das war er, der Jäger. Vor Schrecken ist ihm das Herz fast stillgestanden. Überall ist sie jetzt lebendig geworden im Wald. Meisen sind wie Bälle durch die Luft geschwirrt. Und etwas Rotes hat man gesehen durch den Huschen. Der Fuchs. Aber niemand hat jetzt Angst gehabt vor ihm. Nur der entsetzliche Geruch, haben sie können denken. Sie haben alle gespürt, dass er das mal nicht allein ist. Und dass es jetzt ums Leben gegangen ist. Der Hass ist ganz verstört vorbeikoppelt. Wir sind alle eingekreist. Man kann auf keiner Seite mehr raus. Überall ist er. In dem Augenblick hat man seine Stimme gehört. Nicht nur einmal, nein, vielmal. Es war grauenhaft. Es hat knackert und krachert im Wald. Zwillig hat man gehört brechen. Er ist froh, zmitzt ins Dickicht hinein. Ein Fasan ist aufgeflogen, hoch in die Luft. Ein heller Donnerschlag. Und dann schlägt etwas auf den Boden. Der Fasan ist gefallen, sagt Bambi seine Mutter. Der grosse Schrecken ist da gewesen. Der Bambi hat in all dem Geschrei sein eigenes Herz gehört klopfen. Seine Mutter war bei ihm gewesen und hat ihm so gesagt, bleib bei mir, Bambi, bleib bei mir. Ein paar Wiesel sind vorbeigerannt, ein Fuchs und Fasane. Einer hat den anderen zugerufen. Nicht aufsteigen! Du laufen! Nicht aufsteigen! Laufen! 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 Jetzt hört man das Geschrei ganz näher. Der Fasan breitet mit lautem Knattern seine Schwingen aus. Sein Leib hat dunkelblau und goldbraun geschimmert. Und jetzt wieder ein Donnerschlag. Der Fasan dreht sich um sich selber, fällt ab, zmitzt die anderen und verrot sich nicht mehr. Jetzt ist alles auseinandergestorben. Und die Mutter von Bambi sagt, komm jetzt, Bambi, bleib immer hinter mir, wir müssen da raus. Da gehen wir nur langsam. Erst wenn wir über die Lichtung gehen, muss springen, so schnell kannst. Wenn wir mal raus sind, darfst du nicht mehr auf mich schauen. Auch wenn ich umfall, musst du weiter. Verstehst du, Bambi? Endlich ist das Gestrüpp vor dem Bambi und seiner Mutter leichter geworden. Hinterin hat sie immer noch getobt und krachet und brüllt. Der Bambi hat gesehen, wie der Freund Hase mit zwei Sütern über die Lichtung gekoppelt ist. Der Hase führt mit dem laufenden Würfelbaum und liegt auf dem Rücken. Bambi ist da gestanden wie ein Stein. Hört der Schritt hinter sich und schaut zurück. Das ist er gewesen, der Jäger, da und dort und überall. Jetzt geradeaus, nicht zu nahe hinter mir. Die Mutter, mit einem Satz ist sie draussen gewesen. Bambi ist hinten reingerissen.
Donner ist von allen Seiten über den Zähmen geschlagen. Es war, wie wenn der den Schmitz auseinandergerissen würde. Der Bambi ist gerannt und gerannt. Es hat ihn gedunkt, holt er alle um. Aber er war nicht sicher gewesen. Er ist einfach weitergerannt. Auf einmal hört er eine Stimme. Bambi! Bambi! Bist es du? Da liegt der Gobo. Er hat nicht mehr auf den Beinen stehen können und nur noch ganz schwach den Kopf aufgeklopft. Wo ist deine Mutter, Gobo? Und wo ist die Pfalline? Fragt der Bambi aufgeregt. Sie haben mich fort. Sie haben mich da müssen liegen lassen. Ich bin umgefallen. Du musst auch fort, Bambi. Ich kann nicht aufstehen. Ich bin schwach. Wahrscheinlich muss ich sterben. Jetzt hat man wieder neue Donnerschläge gehört. Der Bambi fährt zusammen. Der Karos rast an ihm vorbei. Lauf! Lauf, lauf, lauf! Sie kommen! Der Bambi hat wieder angefangen zu rennen. Erst noch eine Weile hat er vor sich hingesagt. Der Wolf. Gobo. Aber da ist er schon weiter weg gewesen. Und der Gobo hat ihn nicht mehr gehört. Erst, wo es dunkelt hat, ist es still geworden im Wald. Auch der abscheuliche Geruch ist jetzt fort gewesen. Zuerst hat der Bambi den Rono getroffen. Er hat ihn gefragt, haben Sie meine Mutter nicht gesehen? Nein, sagt er nur und geht schnell weg. Später in der Nacht trifft der Bambi Frau Nedla mit der Falline und wieder fragt er, hast du meine Mutter nicht gesehen, Falline? Nein. Ich weiss nicht einmal, wo unsere ist. Aber hast du den Gobo getroffen? Der Bambi erzählt und sie sind beide ganz traurig geworden. Zweimal sehen sie Tante Nina. Sie rennen ihr entgegen. Nina hat vor Erschöpfung fast nicht mehr laufen. Der Gobo ist fort. Ich habe ihn gesucht, dort, wo er zusammengebrochen ist. Aber der Platz war leer. Er ist fort. Mein armer kleiner Gobo. Frau Nedla brummelt. Hätten Sie lieber nach seiner Fährte geschaut. Es wäre gescheiter gewesen als brüllen. Es gibt keine Fährte vom Gobo. Nur von ihm, vom Jäger. Ganz viele Fährte von ihm. Er war am Gobo sein Plätzchen. Eine Weile ist es ganz still. Dem fragte Bambi. Tante Nina, hast du meine Mutter nicht gesehen? Nein, Bambi, ich habe sie nicht gesehen. Der Bambi hat seine Mutter nie mehr gefunden. Wieder haben ihre Kätzchen verloren. An den Bäumen und Sträuchern sind junge grüne Blättchen vorgekommen. Es ist Frühling geworden. Vor dem Haselstrauch steht der Bambi und haut mit seiner neuen Krone gegen das Holz. Er hat die Haut um sein Geweih um wollen abstreifen. Der Bast muss runter! Der Bast muss runter! Der Bambi hat gemerkt, dass seine Krone härter ist als drinnen und das hat ihm gefallen. Sind Sie bald fertig? Fragt der Munterstimmli neben dem. Das Eichhörnli höckelt auf einer Tanne und schaut ihm zu. Auf einmal hört man jemand lachen. Der Specht ist am Stamm von einer Eiche gehockt und hat runtergerufen. Entschuldigen Sie, ich muss jedes Mal lachen, wenn ich Ihnen zuschaue. Sie machen das ganz falsch.
so der Stachbein? Bei diesen dünnen Haselstöckchen kommt doch nichts raus. Was soll denn rauskommen? Fragt der Bambi ganz verstohlen. Hehehe, und Lappen. Sehen Sie, das macht man so. Seichörnli raus zum Spechthof. Was schwätzen Sie denn da für einen Blödsinn? Der Prinz Bambi sucht doch kein Käfer und Larven. Warum denn nicht? Die schmecken doch gut. Fein. Das stimmt sie nicht. So einem vornehmen Herr hat höhere Absichten. Sie blamieren sich nur. Höhere Absichten. Ich pfeife auf höhere Absichten. Käfer sind mir höher gut. Der Specht fliegt davon zu einem noch dickeren Baum. Seichörnli sauset ab und fragt Bambi, kennen Sie mich nicht? Ich glaube schon, Sie wohnen dort oben, oder? Seichörnli lacht. Sie verwechselt mich mit meiner Großmutter. Die hat einmal dort oben gewohnt, wo sie noch ganz klein sind. Aber dann ist sie von einem Marder gefressen worden. Und dann hat mein Vater dort oben gewohnt. Und der hat die Hülle verwutscht. Und jetzt wohne ich da. Und ich passe auf. Mir gefällt's. Sie. Ich habe Ihnen wollen sagen, Sie sind jetzt bald fertig mit Ihrer Krone. Oh, und sie ist wunderschön. So hoch und stattlich und so lange helle Zacken. Das findet man selten. Also ich muss wirklich sagen, andere in ihrem Alter haben keine so prächtige Krone. Man kann es fast nicht glauben, wenn man es im letzten Sommer gekriegt hat. Dort haben sie nur so dünne Stäbchen gehabt. Wissen Sie noch? Aber der Bambi hätte nicht mehr mit dem Eichhörnli reden. Er ist nicht gern an den letzten Sommer erinnert worden. Es war eine schwere Zeit für ihn. Keine Mutter mehr und ein langer Winter. Ohne Frau Nettla wäre er wahrscheinlich gar nicht zurechtgekommen. Auch der Gobo hat ihm gefehlt. Und Fallinen ist auf einmal immer bei der Mutter geblieben und ganz schüch geworden. Und dann hat er eine Krone bekommen. Aber die älteren Rehböcke haben keine Freude daran gehabt und haben ihn darum immer geplagt. Am frechsten sind der Rono und der Karus gewesen, seine früheren Freunde. Nein, es war keine schöne Zeit gewesen. Auf einmal hat der Bambi ein Geräusch gehört. Er sieht einen roten Fleck durch die Zweig durchschimmern und die Zacken von einer Krone. Der Bambi schnaubt. Drauf! Denen will ich jetzt zeigen, dem Rono und dem Karus, oder wer es auch immer ist. Die plagen mich nie mehr. Jetzt habe ich keine Angst mehr. Aber für mehr müssen sie jetzt Angst haben. Ein Bambi ist alles vor den Augen geschwommen. Er schmückt den Horrorgeruch vom anderen und stoßt zu mit dem Kleid. Aber der andere hat eine schnelle Bewegung gemacht. Der Bambi hat sich fast überschlagen. Er rappelt sich auf und will wieder zustoßen. Da sieht er, dass der andere der alte Fürst ist. Am liebsten wäre er davon gerannt. Aber er hat sich geschämt. Bockstill steht er da. So, was ist? Fragt der alte Rehbock mit einer ruhigen, tiefen Stimme. Aber der Bambi gibt ihm keine Antwort. Was ist, Bambi? Ich habe gemeint, der Rono, oder? Der alte steht still und gewaltig da. Und gegen mich kämpfst du nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Der Alte schaut den Bambi mit seinen schönen dunklen Augen an. Ich habe dich schon lange nicht mehr gesehen. Du bist gross und stark geworden. Der Alte ist verschwunden und der Bambi steht noch lange am gleichen Platz. Es ist heißer Sommer geworden und der Bambi ist unruhig umeinander gestreift. An einem schönen Tag greift er Falline. Der Bambi schaut sie Willi an und dann sagt er auf einmal, Falline, du bist schön geworden.
Pfalliner seufzt. Wir haben uns schon lange nicht mehr gesehen. Wir kennen sich ja fast nicht mehr, gell? Weißt du noch, wie wir auf der Wiese miteinander gespielt haben? Da war noch der Gobo dabei gewesen. Der arme Gobo. Weißt du noch, wie wir Fanges gemacht haben? So, schau! Und sie rennt wie der Blitz davon. Der Bambi steht zuerst ganz verdutzt da und dann saust er hinter ihr noch. Wart doch! Wo bleibst du? Ich muss dir etwas fragen. Pfalliner bleibt da. Was musst du mich fragen? Ich will dich fragen. Hast du mich gern, Pfalliner? Ich weiß es nicht. Mol, du musst es wissen. Ich hab dich gern, Pfalliner. Ganz fest gern. Sag mir jetzt, ob du mich auch gern hast. Das kann schon sein. Und bleibst bei mir? Ja. Aber musst bist du gut sagen. Bist du gut, Pfalliner. Liebe schöne Pfalliner. Bleib bei mir. Ich hab dich so gern. Also gut, dann bleibe ich bei dir. Und weg ist sie. Der Bambi pfiehlt hinter ihrer Dreh. Da ruscht es auf einmal in den Büsch und der Karus springt raus. Halt! Ruft er. Der Bambi hat zuerst gar nicht begriffen. Lass mich vorbei, ich habe keine Zeit für dich. Der Karus schaut ihn ganz böse an. Fort mit dir! So steige dich, bis du nicht mehr schnaufen kannst. Du brauchst nicht den Pfalliner nachzulaufen, die gehört mir. Jetzt hat sich der Bambi an letzten Sommer erinnert und ist auf einmal ganz wütig geworden. Er wirft sich mit der Krone auf den Karus und er liegt im Gras. Er rappelt sich auf. Da trägt einen neuen Stoß vom Bambi seiner Krone. Der Karus springt auf die Seite. Er merkt auf einmal, dass es auf Tod und Leben geht und dass der Bambi der Stärker ist. Mit letzter Kraft verschwindet er in den Büsch, so schnell er kann. Der Bambi bleibt da. Auf einmal hört er Pfalliner rufen. Bambi! Bambi! Der Bambi dreht sich um und stürmt fort. Er sieht gerade noch, wie Pfalliner ins Dickicht flüchtet und hinter ihr her der Rono. Rono! Ruft der Bambi. Der Rono bleibt stehen und schaut den Bambi an. Ganz verächtlich. Schau auch da, der kleine Bambi. Willst du etwas von mir? Ich will, dass Pfalliner in Ruhe lässt. Hau ab, augenblicklich. Und so ist es nicht. Du bist denn ein freches Bürstchen geworden, du, Kleine. Das hätte ich dir gar nicht zutraut. Meinst du, ich habe Angst vor dir? Wenn der Karo so ein Feigling ist, ich nehm's mit dir auf. Ich rate ihm Guten. Bleib weg von der Pfalliner. Ihr gehört mir. Da stürzt der Bambi wie einen Rasenden auf der Rono. Der Rono duckt sich und geweicht rachen zusammen. Der Rono merkt, wie stark der Bambi geworden ist. Er gibt plötzlich noch. Der Bambi verliert das Gleichgewicht. Aber der Bambi hat sich auf die Hinterbeine gestellt und ist sofort wieder mit Wucht auf den Rono los. Ein Zinken vom Rono seiner Krone ist abgesplittert. Funken sind ihm vor den Augen gestorben und es hat ihm gesuset in den Ohren. Es verschlägt ihm den Schnuff und er liegt am Boden. Der Bambi ist in einer Wut über ihn. Lass mich los! Bitte, bitte, hör doch auf! Du weißt doch, dass ich ein böses Bein habe. Ich habe ja nur Spass gemacht. Lass mich laufen! Da lässt ihn der Bambi gehen. Mühsam steht der Rono auf. Er blutet und sticht davon. Der Bambi hat wieder Pfalliner im Dickicht zu suchen. Da kommt sie auf die Wiese raus. Sie hat alles gesehen. Das hast du gut gemacht, sagt sie. Und dann sagt sie ganz ernst. Ich höre dir. Ich hätte dich gern. Da sind sie miteinander fortgegangen. Sehr glücklich gewesen. Es war heiß. Der Wald hat dampft in der Sonne. Vögel sind im Laubschatten gehöckelt. Kein Tier war unterwegs. Auch der Bambi hat geschlafen.
Nachts vorher ist er mit den Fallinnen zusammen und hat mit ihr gespielt, bis ihm die Augen zugefallen sind. Jetzt ist er auf einmal aufgewacht. Er hat die Fallinnen gehört rufen. Er schaut umeinander, aber er sieht sie nie. Jetzt ruft sie wieder. Wahrscheinlich ist sie vorgegangen und will, dass sie sie suchen, denkt der Bambi. Auf einmal ist er ganz munter gewesen. Er hört und hört wieder die Stimme. Es tönt wie der Lockruf von der Falline. Der Bambi stürmt davon, aber mitten im Sprung muss er sich auf die Seite werfen. Der Alt steht da und versperrt ihm den Weg. Der Bambi aber hat jetzt keine Zeit gehabt für alte Herren. Er hat nur an die Falline gedacht. Er will am Alten vorbei. Aber der alte Rehbock fragt ernst, wohin gehst du? Der Bambi schämt sich ein bisschen. Er sucht nachher eine Ausrede. Aber dem besinnt er sich und geht ehrlich zur Antwort. Zu ihr, sie ruft nach mir, lass mich gehen. Der Alte aber sagt, nein Bambi, Falline ruft nicht. Jetzt hört man es wieder. Jetzt wieder, lasset sie doch! Ich höre es, nickt der Alte. Also, auf Wiedersehen! Und der Bambi will davon. Aber der Alte sagt auf einmal ganz streng. Bleib da! Was wollen Sie denn? Lassen Sie mich doch gehen. Ich habe jetzt keine Zeit. Falline ruft. Da muss ich gehen. Ich kenne doch Ihre Stimme. Ich komme später zurück, ganz sicher. Nein, Bambi. Wenn du jetzt gehst, kommst du nie mehr zurück. Nie mehr. Es ruft nochmal. Das bedeutet in der Rehsprache, komm, komm. Ich muss gehen. Gut, dann gehen wir zusammen. Aber langsam. Du bleibst hinter mir, hast verstanden? Und gang nicht von mir weg. Wenn's Fallinen ist, sind wir noch früh genug bei ihnen. Aber es ist sie nicht. Du musst mir jetzt vertrauen. Du hättest Bambi noch gegeben. Der Alt ist langsam vorausgegangen und der Bambi hinten rein. Kein Blatt hat sich bewegt. Kein Zwiegel knackt. Der Bambi hat nur so müssen staunen, wie leislich der Alte konnte laufen. Ein paar Mal ist er stehen geblieben, hat gehört und genickt. Und immer wieder hat man es gehört rufen. Der Alte aber ist nicht in die Richtung vom Rufen gegangen. Er hat einen Bogen gemacht. Der Bambi war ganz wütig gewesen. Endlich sind sie näher gekommen. Der Alte flüstert. Was du jetzt auch siehst, mach genau das, was ich mach. Pass auf! Nur ein paar Schritte. Da schmeckt man auf einmal den scharfen Geruch, wo der Bambi so gut gekannt hat. Wie ein Haarknagel blieb er stehen. Der Alte steht ruhig neben ihm und schaut in eine Richtung. Dort aber ist er gestanden, der Jäger, ganz nah an den Stamm von einer Eiche gedrückt. Und dabei ruft es immer mit der Stimme von der Falline. Man hat nur dem Jäger seinen Rücken gesehen. Der Bambi war ganz aus dem Häuschen gewesen. Erst jetzt hat er angefangen zu begreifen. Er ist dort gestanden. Und er hat der Falline ihre Stimme noch gemacht. Der Bambi hat es geschudert. Am liebsten wäre er davon gerastet. Aber der Alte hat geflüstert. Sieg still. Erst wo er verschwunden ist, hat der alte Rehbock gesagt. Komm, wir gehen. In Zickzackweg ist der alte Rehbock mit dem Bambi zurück durch den Wald, weit weg von dem schrecklichen Ort, wo er gestanden ist. Der Bambi hat sich Mühe gegeben, dass er genauso leislich durchs Gestrüpp konnte schleichen wie der alte. Dabei hat er gedacht, er hat mir das Leben gerettet. Was soll er mir sagen? Aber der Alt ist auf einmal verschwunden gewesen. Der Bambi ist lang umeinandergeirrt und hat endlich die Falline gefunden. Da hat er zu einer gesagt, bist so gut, Falline, ruf mir nicht, wenn wir mal drin sind, ruf mir nie mehr. Wir wollen einander suchen, bis wir uns finden, aber ruf nicht mehr, gell, gar nie mehr. Wenn du rufst, muss ich kommen, aber er kann deine Stimme noch machen.